verachtet sich. Wem der Lebenslauf so echt misslang, und das ist der Fall im großen Ganzen, der verspürt mit einem Mal den Drang, sich so schnell wie möglich fortzupflanzen. Alles, was er plante, blieben Pläne. Ein Jahrzehnt marschierte er an Ort, aber sein Ehrgeiz hatte falsche Zähne. Und am liebsten spülte er sich fort, doch er bleibt und geht zur Nacht spazieren. Und in tausend Fenstern sieht er Licht, die dahinter werden auch verlieren. Doch ein Trost für ihn ist das noch nicht. Er erkennt, weil er im Dunkeln steht, seine Täuschung als die allgemeine. Zwecklos ist, dass sich der Globus dreht. Irgendjemand hat ihn an der Leine. Er verzweifelt in bescheidenen Grenzen, geht nach Hause und beschließt im Bett, die Familie endlich zu ergänzen. Eher hält er sich für nicht komplett und dann freut er sich auf seinen Knaben. Er, der jeden eigenen Wunsch begräbt, schwört gerührt, der soll es besser haben. Er belügt das Kind schon, ehe es lebt. Immer ist die Katastrophe nahe. Und aus Angst, sie könnte uns verderben, weihen wir ihr, ehe wir sterben. Erben. Bitte schön, wer lacht denn da? Maskenball im Hochgebirge. Eines schönen Abends wurden alle Gäste des Hotels verrückt und sie rannten schlagerbrüllend aus der Halle in die Dunkelheit und fuhren Ski. Und sie sausten über weiße Hänge und der Vollmond wurde förmlich fahl. Und er zog sich staunend in die Länge. So etwas sah er zum ersten Mal. Manche Frauen trugen nichts als Flitter, andere Frauen waren in Trikots. Ein Fabrikdirektor kam als Ritter und der Helm war in zwei Kopf zu groß. Sieben Rehe starben auf der Stelle, diese Abenteure traf der Schlag. Möglich, dass es an der Jazzkapelle, denn auch die war mit Gefahren lag. Die Umgebung glich gefrorenen Betten, auf die Abendkleider fiel der Reif, Zähne klapperten wie Kastagnetten, Frau von Cottars Brüste wurden steif. Das Gebirge machte böse Miene, das Gebirge wollte seine Ruhe und mit einer mittleren Lawine deckte es die blöde Bande zu. Dieser Vorgang ist ganz leicht erklärlich, der Natur riss einfach die Geduld. Andere Gründe gibt es hierfür schwerlich, den Verkehrsverein trifft keine Schuld. Man begrub die kalten Herren und Damen und auch etwas Gutes war dabei. Für die Gäste, die am Mittwoch kamen, wurden endlich ein paar Zimmer frei.
auf einer kleinen Bank vor einer großen Bank. Worauf mag die Gabe des Fleißes, die der Deutsche besitzt, beruhen? Deutsch sein heißt, der Deutsche weiß es, Dinge um ihrer selbst willen tun. Wenn er spart, dann nicht deswegen, dass er später davon was hat. Nein, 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 Geld hinterlegen findet ohne Absicht statt. Uns erfreut das reine Sparen. Geld persönlich macht mich froh. Regelmäßig nach ein paar Jahren klaut ihr es uns ja sowieso. Nehmt den hin, was wir ersparten und verludert's dann und wann und erfindet doch Arten, wie man pleite gehen kann. Wieder ist es euch gelungen, wieder sind wir auf dem Hund. Unser Geld hat ausgerungen. Ihr seid hoffentlich gesund. Heiter stehen wir vor den Banken, Armut ist der Mühe Lohn. Bitte, bitte nichts zu danken, keine Angst, wir gehen schon. Und empfindet keine Reue, leider wurdet ihr ertappt. Doch wir halten euch die Treue und dann sparen wir aufs Neue, bis es wieder mal so klappt. Hymnus auf die Bankiers. Der kann sich freuen, der die nicht kennt. Ihr fragt noch immer, wen? Sie borgen sich Geld für 5% und leihen es weiter zu 10. Sie haben noch nie mit der Wimper gezuckt, ihr Herz stand noch niemals still. Die Differenzen sind ihr Produkt, das kann man verstehen, wie man will. Ihr Appetit ist bodenlos, sie fressen Gott und die Welt, sie säen nicht, sie ernten los, sie schwängern ihr eigenes Geld. Sie sind die Hexer in Person und zaubern aus hohler Hand und machen Gold am Telefon und Petroleum aus Sand. Das Geld wird flüssig, das Geld wird knapp. Sie machen das ganz nach Bedarf und schneiden den anderen die Hälse ab. Papier ist manchmal scharf. Sie glauben den Regeln der Regeldetrie und glauben nicht recht an Gott. Sie haben nur eine Sympathie. Sie lieben das Geld und das Geld liebt sie. Doch einmal macht jeder bankrott. Haufenweise. Es ist nicht leicht, sie ohne Hass zu schildern. Und ganz unmöglich geht es ohne Hohn. Sie haben Köpfe wie auf Abziehbildern. Und wo das Herz sein müsste, Telefon. Sie wissen ganz genau, dass Kreise rund sind. Und Invalidenbeine nur aus Holz. Sie sprechen fließend. Und aus diesem Grund sind sie täglich, auch sonntags, auf sich stolz. In ihren Händen wird aus allem Ware. In ihren Seelen brennt elektrisch Licht. Sie messen auch das Unberechenbare, was sich nicht zählen lässt, das gibt es nicht.
Sie haben am Gehirn enorme Schwielen. Ganz als benutzten sie es als Gesäß. Sie werden rot, wenn sie mit Kindern spielen. Die Liebe treiben sie programmgemäß. Sie singen nie, nicht einmal im August, ein hübsches Weihnachtslied auf offener Straße. Sie sind nie froh und haben immer Lust und denken, wenn sie denken, durch die Nase. Sie loben unermüdlich unsere Zeit, ganz als erhielten sie von ihr Tantiemen. Ihr Intellekt misst meistens doppelt breit. Sie können sich nur noch zum Scheine schämen. Sie haben Witz und können ihn nicht halten. Sie wissen vieles, was sie nicht verstehen. Ihr müsst sie sehen, wenn sie Haare spalten. Es ist, um an den Wänden hochzugehen. Man sollte kleine Löcher in sie schießen. Ihr letzter Schrei ist noch ein Dernier-Krieg. Jedoch sie haben viel zu viel Komplizen, als dass sie sich von uns erschießen ließen. Man trifft sie nie. Sie schweigen für Gelehrte. Nur ist das Schweigen gar nicht ihre Art. Sie tragen auf der Brust Apostelbärte und haben auf den Eisenbahnen freie Fahrt. Ihr seht sie eilends in den Reichstag schreiten. Das Wohl des Volkes fördert ihren Gang. Und würdet ihr sie noch ein Stück begleiten, dann merktet ihr, sie gehen ins Restaurant. Sie fürchten Spott. Sonst nichts auf dieser Welt. Und wenn sie etwas tun, dann sind es Fehler. Es ist zum Glück nicht alles Hund, was bellt. Sie fürchten nur die Wahl. Nicht die Wähler. Ihr Leben wäre circa 70 Jahre. Und wenn es hochkommt, doch das tut es nie. Das Volk steht auf vor jedem grauen Haare. Das Volk steht immer auf, das wissen Sie. Gesenkt. Müde hockt er auf der Mauer. Müde sitzt er da und denkt. Wunder werden nicht geschehen. Alles bleibt so, wie es war. Wer nicht sieht,
wird nicht gesehen. Wer nicht sieht, ist unsichtbar. Schritte kommen, Schritte gehen, was das wohl für Menschen sind. Warum bleibt denn niemand stehen? Ich bin blind und ihr seid blind. Euer Herz schickt keine Grüße aus der Seele ins Gesicht. Hörte ich nicht eure Füße, dächte ich, es gibt euch nicht. Tretet näher, lasst euch nieder. Es ihr ahnt, was Blindheit ist. Senkt den Kopf und senkt die Lider, bis ihr, was euch fremd war, wisst und geht. Ihr habt ja Eile. Tut, als wäre nichts geschehen. Aber merkt euch diese Zeile. Wer nicht sieht, wird nicht gesehen.